Moin Leute, willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Wie ihr seht, ich habe mir hier die Sony SRS XB32 mit extra Bass geholt. Und ja, jetzt erstmal vorweg schon mal zwei Dinge. Das eine, dieses Video, das schneidet Face Popcorn. Richtig korrekter Typ, checkt ihn auf jeden Fall mal ab. Und das zweite, ich habe einen Rabattcode bei der Firma Colonio. Einfach im Internet www.colonio.com eingeben. Ich verlinke es euch auch auf jeden Fall noch unter dem Video. Und wenn ihr, da gibt's Technik, und wenn ihr da irgendwas findet, was euch gefällt, dann auf jeden Fall könnt ihr mal meinen Code eingeben und dann erhaltet ihr auf jeden Fall Rabatt. Und jetzt beginnen wir auch schon mal mit dem Video hier. Das hier ist sie. Ist mal auf der Verpackung. Ja. So. Das Teil gleich mal raus. Mal ganz kurz zur Seite. Nur mal ganz kurz. Die Verpackung ist jetzt nicht so hochwertig. Also da gibt's zum Beispiel hier von der GBA Charge 4 Verpackung. Die ist wesentlich hochwertiger. Dazu habe ich übrigens auch ein Video gemacht zu dieser Bluetooth Box. Ja. Also wesentlich hochwertiger. Aber es geht ja auch nicht um die Verpackung, sondern um die Box. Und die Verpackung tun wir jetzt erstmal zur Seite legen. Genauso wie die Folie. So, da ist auch schon das gute Stück. Jetzt erstmal kurz was zu den Daten. Die kann 24 Stunden spielen, ohne LEDs und irgendwelche Mods. Hier seht ihr ja auch schon, da gibt es extra Bass-Mods. Wenn meine Kamera richtig zoomt, dann seht ihr das auf jeden Fall. Extra Bass, Live-Sound, es ist salzwasserresistant und IP67 geschützt. Das heißt, man kann es untertauchen, soll es aber nicht zu oft machen, weil sonst geht die Box kaputt. Und auf jeden Fall auch 24 Stunden spielt das Teil, halt ohne alles Mögliche, einfach nur normal. Und ja, da würde ich sagen, schalten wir die gleich mal an. Die kann man übrigens auch mit NFC koppeln oder halt ganz normal dann auch Bluetooth. Kabel wird auch mitgeliefert, aber ich habe das schon ausgepackt, also wundert euch bitte nicht, wenn dann das Kabel fehlt. Ja, das ist einfach so. Und ja, ich weiß nicht. So, verbinden wir das doch direkt mal. Zack. So. Jetzt habt ihr auch schon den Ton gehört. So hört sich das an, wenn die verbunden wird. Jetzt wird man auch gleich schon in die App reingeleitet. Das kann ich euch jetzt leider nicht zeigen, aber ist ja auch egal. Die Box gibt es bei Colonio auch leider nicht, aber ja, machen wir mal Soundmod, machen wir jetzt trotzdem mal extra Bass. Das möchte ich unbedingt mal hören. Und Strobe, genau. Und dann würde ich sagen, machen wir gleich mal den Soundcheck. Und ja, let's go. Yeah, I ain't got no need for contraception. Put my bros before my hoes, that's no misconception. Have more money I can blow, so I'm gonna send it. New PlayStation and a whole new porn collection. That's what I got, no girl, it's a miracle. Now I'm running up the game like a clinic store. I can focus on myself, egotistical. Don't need anybody else, some conditions on. I put my bros before hoes, you already know. Got no cheap to spend
spend my shit, more money I can blow. I put my bros before hoes. You already know I got a million problems, but a bitch ain't want no more. Let's go. And all I fucking know is I got my pros, and wherever we're going, you know we own it. All I fucking know is I got my pros, and wherever we're going, I put my bros before. So, hier stoppen wir auch schon mal. Ich möchte jetzt auf jeden Fall nochmal die Live-Sound-Mod testen. Und ja, let's go. So, testen wir das Ganze nochmal mit Live-Sound. Und ja, danach kommt auch schon der Vergleich mit einer anderen Bluetooth-Box. I put my bros before hoes. Bros before hoes. Yeah, I ain't got no need for contraception. Put my bros before my hoes, that's no misconception. Have more money I can blow, so I'm gonna send it. New PlayStation and a whole new porn collection. That's what I got, no girl, it's a miracle. Now I'm running up the game like a clinic store. I can focus on myself, egotistical. Don't need anybody else, unconditional. I put my bros before hoes, you already know. Got no cheap to spend my shit, more money I can blow. I put my bros before hoes, you already know. I got a million problems, but a bitch ain't want no more. Let's go. And all I fucking know is I got my bros, and wherever we're going, you know we own it. All I fucking know is I got my bros, and wherever we're going, I put my bros before. So, wer das Lied wissen will, das ist von Nefex, Bros Before Hoes. Und jetzt kommt auch noch der Vergleich. Dazu habe ich noch eine andere Bluetooth-Box, zu der ich übrigens auch ein Video gemacht habe. Verlinke ich euch auf jeden Fall auch in der Videobeschreibung. Und zwar ist das die JBL. Genau, die JBL Charge 4. Auch direkt verbunden. Und ja, dann entfernen wir jetzt mal die hier wieder. So, jetzt habt ihr ja gerade den Klang von dieser Box gehört. Und ja, jetzt zeige ich euch nochmal den Klang von der Charge 4 und dann sind wir auch schon wieder fast am Ende des Videos. I put my bros before hoes. Bros before hoes. Yeah, I ain't got no need for contraception. Put my bros before my hoes, that's no misconception. Have more money I can blow, so I'm gonna send it. New PlayStation and a whole new porn collection. That's what I got, no girl, it's a miracle. Now I'm running up the game like a clinic store. I can focus on myself, egotistical. Don't need anybody else, unconditional. So, und da das ja kein Video zu der Charge 4 ist, sondern eins zu der Sony. Mein Fazit ist ein ordentlicher Lautsprecher in dieser Preisklasse und ja, Sony setzt halt immer noch sehr auf das Aussehen als auf den Klang. Ich persönlich finde, die Charge 4 hat ein wenig besseren Klang, aber
Der von der Sony ist auch noch sehr gut und ja, bei Mediamarkt kann man die zum Beispiel auch kaufen. Und ja, wie gesagt, vergesst auf jeden Fall mein Code TAG nicht. Den könnt ihr dann halt eingeben. Und ja, an alle die bis jetzt noch dran geblieben sind, danke fürs Zuschauen. Euer Chevy.